Weißt du, was ich mir grad überlegt hab? Ja. Okay. Du bist ein Musikrat-Ding. Du hast dir grad überlegt, ob du das Saufen aufhörst. Zumindest die nächsten 4 Wochen. Ja, sag einmal, wie hast du das jetzt gemacht? Genau das hab ich mir grad gedacht. Ja, ich weiß schon. Woher? Weil ich mir dasselbe denk. Jetzt mal, wenn ich haubitzenvoll bin. Aber dann. Was aber dann? Aber dann hör ich so Stimmen und dann sind die ganzen Vorsätze beim Teufel. Du hörst Stimmen? Nur eine. So, ihr zwei. Möcht's noch mal a halbe? Schau, da ist wieder die Stimm. Ach, die Stimme. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.